Ja, sag mal. Rennt der jetzt in das Dorf rein, ha? Das wär nix so gut. Achso, er biegt ab. Was hat er gesagt? Malir und seine Räuber. Malir und seine 40 Räuber, ha? Ich hoff's einmal net. Net, dass da 40 Räuber drin sind. Da, Mann, hab ich ein Problem. Das ist eine Höhle, ha? Wow. Ich bin schon bereit. Jetzt brauch ich grad ein Opfer. Na, warte, Würschchen! Schau dir das an. Ich hab's net vergessen zu speichern. Meistens vergiss ich's. Alter, geh raus. Bleib stehen! Jetzt geh, Kumpel. Mein Paladin-Schwert wart schon. Oho. Wow. Zwei auf einen Streich. Und alle zwei erledigt. Ja, warte mal. Das ist Malir. Jetzt ist er fertig. Das war aber eine leichte Aufgabe, ha? Fast zu leicht. Ja, schön. Der Pappenheimer. Oh Gott. Mitten in den Schädel. War ein bissel gemein, ha? Moment. Ich beende das Trauerschauspiel. Und vorbei. Es war auf jeden Fall ein ehrenvoller Tod, gell? Wer schießt denn da? Wer da? Alter, sperr dich nicht lang. Au. Das war's mit dem. Ja, und das da? Schafft er den? Tatsächlich, seht das. Mit einem Stich in die Eier. So, erst einmal abräumen, gell? Ja, schau dir mal das an. Das sind Räuber und keiner hat Gold dabei. Assassinenschwert. Aber das ist auch was wert, gell? Moment, ich komm gleich. Ich brauch erst mal die Waffenbündel. Und den Inhalt der Truhe. Kopfnuss, Feuerpfeile, Wasser und der Kelch der Wasserhändler. Sehr gut. Pass auf, kurze Stärkung. Und alles mit Schnaps abspülen. Malir ist besiegt. Gute Arbeit. Nimm dir die Beute und geh damit zu Naphalem. Er wird mich zwar nicht zurück in die Stadt holen, aber zumindest werde ich nicht sterben. Was hast du jetzt vor? Ich werde zu Abbas, dem Wasserhändler, gehen. Dort werde ich wenigstens nicht verdursten. Ja gut, schleich di. Und ich werd zurückfliegen nach Braga. Weg das. Abri Kadabri. Und da sind wir schon. Vor Braga. Und dann werd ich gleich mal mein Kopfgeld einlösen. Ich habe mich um Malir gekümmert. Ich verneige mich vor deiner Tapferkeit, Sohn der Gefahr. Nimm dieses Gold als Dank für deine Tat. 300 Gold. Das geht schon, gell? 3000 wär mir lieber gewesen. Hier, das ist von Tufail. Was? Das ist... Aber ich kann mir nicht vorstellen, dass Tufail das Gold alleine aufgetrieben hat. Sei vorsichtig, Reisender. Großzügigkeit kann eine große Schwäche sein. Aber Tribut ist Tribut. Gut, ich nehme das Gold an. Ich habe den Kelch der Wasserhändler. Ah, dieser Kelch ist mir einen besonderen Dank wert. Wegen des Tributs. Ja, ich bin einigermaßen zufrieden. Mehr ist hier wohl nicht zu holen. Es ist wohl besser, wenn ich bleibe, um die Ruhe zu bewahren. Was dich angeht, ich werde dich in Ishtar empfehlen. Mach weiter so, dann wirst du bald ein Freund der Assassine sein. Ich kann mich doch nicht um alles kümmern. Was kannst du für mich tun? Da du dich als fähig erwiesen hast, werde ich dich in den Künsten der Magie unterweisen. In den Künsten der Magie. Ja, hab ich denn Magie nötig, ha? 17 Lernpunkte. Du solltest sehr vorsichtig sein. Jetzt, wenn ich vielleicht für 7 Punkte was lern, ha? Das is möglich. Da bin ich mir nicht so sicher. Bring mir etwas über alte Magie bei. Altes Wissen. Gut. Gut. Nur weiter so. Jetzt hab ich altes Wissen 36 und 10 übrige Lernpunkte. Ja, pass mer uff. Schnell mol Kasse mache. Zeig mir deine Ware. Ich hab ja e paar Waffen gefunden. Assassinenschwert. Braucht kein Schwein. Weg damit. Assassinenmesser. Kompositbogen. Braucht aa keiner. Klingenbolzen. Ein Druidenstab. Wow. 300 is der wert. Ich glaub, der is noch von den Waldläufer. Hellebarde. Ein Speer. Holzfäller-Axt. Und jetzt krieg ich fast 7000 Goldstücke. Zurzeit bin ich ganz gut am Wirtschaften, gell? Muss ich zugeben. Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Unmögliche Schlösser knacken. Soll ich das noch mache, ha? Wir haben nämlich noch einige Kisten gehabt, die haben wir nicht aufmachen können. Dazu bist du noch nicht bereit. Diebeskunstpunkte. Oh Gott, 10 Stück. Weiter so. Mach ma. Gut. Jetzt hab ich dafür keine Lernpunkte mehr. Aber egal. Beim nächsten Mal. So, wie schaut's denn aus? Was sagen denn meine Aufgaben? Jetzt hab ich noch Asaru und Takla. Und diese Ayla soll ich aa suche. Ja, was weiß denn ich, wo die is? Ayla. Kein Schwein weiß, wo die is. Das is eine gute Frage, gell? Was war denn das? Riordian. Ja, sag einmal. Den kenn ich doch, oder? Ja, was treibt denn der da? Is dem langweilig, ha? Na, sieh mal, wer da kommt. Was machst du hier? Das frage ich mich auch. Sicher ist es hier auf jeden Fall nicht. Und was suchst du hier? Eigentlich bin ich auf der Suche nach altem Wissen. Steintafeln, Artefakte, halt alles, was uns das alte Volk hinterlassen hat. Wo sind die anderen Wassermagier? Saturas ist in der alten Tempelstadt Al'Shedim angekommen. Er ist sich sicher, dass dort eines der göttlichen Artefakte liegt. Merdarion und eine Sippe Nomaden sind zum Tempel von Mora Sul aufgebrochen. Und Nefarius ist weit im Nordwesten. Er ist einer alten Legende auf der Spur. Über die anderen weiß ich nichts. Was hast du jetzt vor? Ich will weg hier. Ich habe Räuber im Rücken und Assassine vor mir. Das ist kein guter Ort, um Steintafeln zu suchen. Aber bei den Felsen im Westen ist ein Nomadenversteck. Asarus Sippe hält sich dort auf. Sie haben ein paar alte Inschriften entdeckt. Der Weg ist gefährlich. Ich könnte deine Hilfe gebrauchen. Was habt ihr Wassermagier eigentlich mit den Nomaden zu tun? Wir sind ein Volk. Und bevor uns König Rhobar auf die Insel Khorinis schickte, zogen wir gemeinsam über das Land unserer Väter. Warum seid ihr dem Ruf des Königs gefolgt? Nun, Nordmar und Myrtana waren umkämpft. Die Orks eroberten eine Stadt nach der anderen. Wir glaubten, mit dem Erz von der Insel könnten wir den Krieg beenden. Na, das war ja wohl nichts. Nein. Der Krieg der Götter tobt nun schlimmer als jemals zuvor, weil er kurz vor seiner Entscheidung steht. Gut. Ich begleite dich zu Azaru. Ich kenne den Weg. Also folge mir. Sagt das, Riordan, unser alter Kumpel, bringt uns zu Azaru. Alter, wart, gell? Ich muss da noch schnell abraume. Was is denn das da? Ein Korb. Silberpokal. Nemm ich mit. Die Hauptsach is, das Zeig bringt Kohle, gell? Das is die Hauptsach. Und jetzt bringt mi der zu Azaru. Praktisch, oder? Jetzt bin ich ja gespannt, wo dieser Azaru is. Er hat gesagt, in einer Höhle. Wo soll denn die Höhle sei? Heilwurzel. Ja, was is denn das da? Oh Gott. Sag mal, Riordan, hast du Zeit? Bleib stehen! Wir haben Ärger. Räuber sind das. Tackler, ja, da schau her. Praktisch. Das war nix. Moment, ich schnapp mir'n. Das is Tackler. Das war Tackler. Ja, sag mal, du Schwein. Er schießt auf mich. Dir werd ich's zeigen. Aber er trifft net. Komm her, schon wieder zaubert. Ja, gut. Das hast du jetzt davon. Bernardos Brief. Oh. Der wichtig, ha? Lederschild. Das wird wahrscheinlich net besser sei, oder? Net wirklich. Aber, was war denn das für ein Brief? Hab ich den irgendwo, ha? Alter, wo is der Brief? Er is nimmer da, ha? Ja, schau dir mal das an. Magie, da kann ich gar nix. In Zaubern bin ich der größte Amateur. Kompositbogen. So, Kleinigkeiten. Und da haben wir noch ein paar Räuber, ha? Die hau ich weggert. Gibt zumindest Erfahrung. Aufsteh, Kumpel. Oh, es ruckelt. Meine Framerate grad bei 14 gewesen. Oh Gott. Alle auf einmal, ja? Ja, gut. Dann eben alle auf einmal. Ich leb noch. Hey. Jetzt hat mich der vergiftet und ich bin tot. Alter, ich hab wieder mal net gespeichert.